Non, vous avez la possibilité de prendre du son directement ici. Ça vous est livré, mais pas ici. Die auch die ein bisschen ungewöhnlich. Madame la conseillère fédérale, Madame, Monsieur, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse. Nous vous avions annoncé qu'elle aurait lieu en principe demain, mais c'était difficile pour le Conseil fédéral de savoir à quelle vitesse se déroulerait la discussion sur la séance ordinaire du Conseil fédéral qui a eu lieu aujourd'hui, ainsi que sur cette séance de Klausur. Comme tout s'est déroulé dans des temps qui étaient tout à fait acceptables encore pour faire une communication aujourd'hui, nous avons souhaité vous informer directement, ne pas faire attendre votre impatience jusqu'à demain. Et c'est la raison pour laquelle nous vous avons convoqué aujourd'hui. Je vous remercie de votre compréhension. Vous avez eu 2 heures pour quand même vous organiser. J'espère que ça aura suffi. Mais ce que nous avons à vous annoncer vous intéresse visiblement. Donc je pense que c'était une bonne décision. Vous avez reçu autrement tous les communiqués de presse qui étaient prévus pour la séance d'aujourd'hui. J'aimerais simplement vous informer encore, donner une information complémentaire. Le Conseil fédéral a aussi aujourd'hui mené une discussion sur les effets de la libre circulation en Suisse. Le Conseil fédéral constate tout d'abord que cette libre circulation a produit de nombreux effets bénéfiques. L'apport de main-d'œuvre qualifiée a permis de créer des emplois, de contribuer à la croissance aussi de l'économie. Et sur le plan des assurances sociales, notamment, cette même main-d'œuvre a permis à l'AVS de renverser la tendance et depuis plusieurs années de dégager un bénéfice. On vous avait présenté cette question-là dans le cadre d'une conférence de presse avec M. Burkhalter ici, jusqu'à 4 milliards par année qui peuvent être dégagés du côté des bénéfices grâce à cet apport de main-d'œuvre. Cet effet, le Conseil fédéral constate qu'il est durable puisque ces personnes sont des payeurs nets, à savoir qu'ils contribuent plus qu'ils ne retirent des assurances sociales. C'est un effet qui se vérifie aussi dans le cadre de l'assurance invalidité. Le Conseil fédéral a aussi examiné d'autres questions en rapport avec la libre circulation des personnes, la question du marché immobilier ou du marché du travail. Et un groupe de travail interdépartemental va approfondir ces questions et faire des propositions au Conseil fédéral si cela s'avère nécessaire dans les semaines et mois à venir. Voilà l'information complémentaire que je voulais vous donner. Je vous laisse la possibilité, bien sûr, avant de passer au thème du jour, de poser encore l'une ou l'autre question sur cette séance qui s'est déroulée ce matin. Est-ce qu'il y aurait des questions sur la séance qui s'est déroulée ce matin, sur la séance ordinaire, j'entends? Ça n'est pas le cas, donc j'imagine que tout le monde souhaite qu'on passe au thème du jour. Pour aborder la question de l'énergie, j'ai le plaisir d'accueillir aux côtés de Madame la conseillère fédérale, M. Walter Steinmann, le directeur de l'Office fédéral de l'énergie, ainsi que M. Pascal Previdoli, qui est le directeur supplément de l'Office fédéral de l'énergie. Madame la conseillère fédérale s'exprimera, M. Previdoli donnera aussi quelques informations techniques sur la décision qui a été prise aujourd'hui. Et ensuite, nous passerons à la séance de questions. Madame la conseillère fédérale, vous avez la parole. Meine sehr verehrten Damen und Herren, auch ich möchte Ihnen danken für die Umstellung in Ihrer Agenda. Aber wir haben gefunden, es ist wichtig, Sie sofort zu informieren, weil ja die Gefahr von Indiskretionen und Interpretationen mit jeder Stunde sonst zunimmt. Und zweitens bitte ich Sie um Verständnis, es gibt für Sie viel zu lesen. Sie werden ab heute jetzt dann auch auf Internet die zugrunde liegenden Berichte, was die Versorgung, die verschiedenen Energiequellen, volkswirtschaftliche Folgen betrifft etc. Das wird alles aufgeschaltet werden. Sie können sich also tagelang damit vertiefen und befassen, wie ich das in den vergangenen Wochen getan habe. Der Bundesrat hat sich auch heute durch diesen Ordner hindurch gearbeitet. Es war eine 4-stündige Sitzung, wo sich der Bundesrat diesem Thema jetzt vertieft gewidmet hat und das
mit einer sehr seriösen, profunden Diskussion, weil es effektiv um einen wichtigen Pfeiler auch für unsere Gesellschaft, für die Wirtschaft, für die kommenden Jahrzehnte gehen dürfte. Ziel unserer Stromversorgung ist, dass wir auch in Zukunft eine saubere, eine sichere, eine weitgehend autonome und wirtschaftliche Versorgung für die Menschen in diesem Land, für die Wirtschaft in diesem Land garantieren können. Sie wissen, wir haben beim heutigen Strommix einen Anteil von rund 39% an Kernenergie, rund 56% stellt die Wasserkraft dar, rund 4% konventionell thermische Energie und bei den neuen Erneuerbaren sind wir noch nicht einmal bei 1% unserer Stromversorgung angelangt. Der Bundesrat hat 2007 seine 4 Säulen Energiepolitik definiert, mit dem Fokus auf Energieeffizienz, auf einer Förderung der erneuerbaren Energie, mit dem Zubau von Großkraftwerken und mit einer verstärkten Energieaußenpolitik. Die damalige Vorstellung war geprägt von der generellen Energiepolitik, also einem größeren Ansatz, und zwar mit dem Ziel, dass wir den Anteil fossiler Energien reduzieren wollen, zugunsten der Klimabewegung, zugunsten des Klimaschutzes, aber auch mit mehr Erneuerbaren, um weniger auslandabhängig zu sein. Wir haben gestützt darauf deshalb gesagt, wir sind nach wie vor bereit, die Option Kernenergie offen zu lassen. Und Sie wissen, dass ja dann Ende 2008 auch Rahmenbewilligungsgesuche eingegangen sind für den Ersatz von 3 Kernanlagen. Mittlerweile und jetzt nach dem Unfall auch in Fukushima gilt es, darüber nachzudenken, hat die Kernenergie weiterhin die komparativen Vorteile, die sie bis anhin hatte und die Bestandteil unserer Politik war, oder muss man dies ändern? Die Kernenergie war für die bisherige Politik aus 2 Gründen wichtig. Erstens war sie günstig. Die Gestehungspreise pro Kilowattstunde liegen zwischen 6, 6,5, 7 Rappen, also sind wesentlich günstiger als alle anderen Stromquellen. Und der zweite komparative Vorteil ist die CO2-Freiheit. Im Lichte der Klimapolitik haben deshalb auch viele Staaten ja begonnen, eben neue Kernkraftwerke zu bauen, um die CO2-Emissionen reduzieren zu können. Nach Fukushima gilt es, 2 Dinge zu überlegen. Erstens haben wir einen GAU erlebt und das sogenannte Restrisiko hat sich mindestens zum Teil manifestiert und man muss überlegen, ob wir mit diesem Restrisiko weiter leben wollen in einer Schweiz, die dicht bevölkert ist und wo man in einem Umkreis von 30 Kilometern, wenn denn etwas passiert, relativ gravierende Folgen hätte. Und das Zweite, das ist die ökonomische Seite, die volkswirtschaftliche Seite. Die Kernenergie ist schon in den letzten Jahren teurer geworden, das sagen auch die Betreiber, das liegt auch den hängigen Gesuchen zugrunde. Mit den zunehmenden Kosten und Investitionen für Sicherheit, für Stilllegung, Entsorgung, für Nachrüstungen werden die Gestehungskosten tendenziell höher ausfallen. Und gleichzeitig findet am Markt eine Bewegung statt, wo die erneuerbaren Energien mit jedem Jahr günstiger werden, weil der Markt groß ist, weil Fortschritte gemacht werden in der Effizienz. Und somit werden sich diese Preise irgendwann mal annähern oder sogar decken. In den Überlegungen des Bundesrates hat diese volkswirtschaftliche Entwicklung, die ist noch nicht morgen da, aber im Trend von 20 Jahren und in der Energiepolitik müssen Sie in langfristigen Horizonten denken und rechnen, werden sich diese Preise zunehmend annähern. Dann fällt für die Kernenergie immer mehr der komparative Vorteil eines günstigen Strompreises, einer günstigen Produktion weg. Kommt hinzu, dass ein neues Kernkraftwerk kostet an Investition rund 6 Milliarden Franken. Das ist eine große Investition. Die muss ja auch finanziert werden und die bindet somit viele Mittel.
Und in diesem Kontext, in diesem Umfeld musste sich der Bundesrat mit diesen 3 Szenarien befassen. Das Szenario 3, das, wie Sie wissen, einen vorzeitigen Ausstieg aus der Kernenergie vorgesehen hat, kommt für den Bundesrat nicht in Frage. Ein solches Szenario ist erstens nicht nötig, weil unsere Reaktoren sicher sind. Das ENSI hat das mehrfach jetzt überprüft. Es laufen weitere Überprüfungen. Wir werden diesen EU-Test auch noch durchführen, auch wenn er wahrscheinlich vom Niveau her nicht ganz so hoch ist. Aber wir haben keinen Grund, vorzeitig die Reaktoren vom Netz zu nehmen. Wir haben auch keinen Grund, oder respektive es wäre sogar gefährlich, weil sie damit natürlich die Stabilität des Netzes und damit die Versorgungssituation gefährden würden. Das sind Mengen von Energie, die Sie nicht von heute auf morgen einfach zack ersetzen können. Szenario 3 ist somit für den Bundesrat kein Zukunftsszenario. Das Szenario 1, die Fortsetzung der heutigen Energiepolitik, ist die einfachste Variante. Damit weiß man, was man hat, aber eben man hat einerseits auch dieses Restrisiko weiter, auch wenn neue Anlagen wahrscheinlich sicherer sein dürften vom Bau her, weil es gibt immer natürlich Entwicklungen, die immer wieder Einfluss finden in der Technologie, aber das Szenario 1 verhindert auch, dass wir den Trendumkehr schaffen. Wenn Sie anschauen, wo wir trotz dieser Elemente einer forcierten Förderung der Effizienz und der Erneuerbaren gelandet sind, mit noch nicht einmal 1% an Erneuerbaren in unserem Strommix, dann ist das doch recht bescheiden. Und wenn wir hier Mittel freistellen wollen, wenn Investoren hier investieren sollen und die Erneuerbaren eine massive Steigerung erfahren sollen, dann muss hier auch politisch ein klares Signal gegeben werden. Und deshalb ist der Bundesrat überzeugt, dass das Szenario 2, also ein schrittweiser Ausstieg aus der Kernenergie, der richtige Schritt ist für die Zukunft. Das heißt, wir werden mit diesem Szenario die bestehenden Reaktoren so lange laufen lassen, wie sie denn sicher sind. Es gibt keine Jahreszahl, es gibt kein fixes Datum oder irgendeine Lebensdauer. Wir rechnen hypothetisch mit 50 Jahren Lebensdauer. Das kann aber je nach Sicherheitszustand beim einen Werk weniger sein, kann sich aber auch auf 60 Jahre ausdehnen, wenn die Sicherheit für unsere Bevölkerung gewährleistet ist. Und das ist Sache der Experten. Wenn wir mit 50 Jahren rechnen würden, dann wäre das letzte Kraftwerk ja Leibstadt und dann wären wir so im Raum von 2034. Das ist die Ausgangslage. Also hier werden wir für den Ersatz neue Lösungen suchen müssen. Diese neuen Lösungen, wie wir die Produktion von Strom in unserem eigenen Land trotzdem im Hinblick auf die zunehmenden Bedürfnisse auch an Strom befriedigen können, liegen in ganz vielen kleinen Elementen, die wir jetzt aufbauen und forcieren müssen. Das erste Element ist ein weiterer Ausbau der Wasserkraft. Die Wasserkraft, die ein schon heute gewichtiger Teil ist in der Stromproduktion, kann weiter ausgebaut werden, und zwar mit 2 Elementen. Einerseits im Bereich der wirklich zusätzlichen Produktion rechnen wir mit einer Zielgröße von rund 4 Terawattstunden, die man im Laufe der Jahre entwickeln kann. Und hinzu kommt der Zubau von Pumpspeicherkraftwerken, wie sie derzeit in Planung oder bereits im Bau sind, die ganz wichtig sind, wenn man eine europäische Sicht der Stromproduktion hat und auch der Stromspeicherung mit den unterschiedlichen Bedürfnissen im Sommer und im Winter, wo die Schweiz in diesem europäischen Kontext eine wichtige Rolle spielen kann und dafür, wenn wir weniger Produktion haben, profitieren kann, etwa von Windimporten aus Deutschland. Zweiter Pfeiler des Zubaus von Energie
ist der Ausbau natürlich der erneuerbaren Energien, der neuen Erneuerbaren. Hier haben wir eine Zielgröße, die ambitiös ist, die aber nicht das technische Potenzial abwickelt, das wäre noch viel größer, sondern das, was wir meinen, ist auch realistisch und das liegt bis 2050 bei rund 22,6 Terawattstunden. Dritter wichtiger Pfeiler, das ist das Stromsparen oder alles, was effizient ist. Jede Kilowattstunde, die wir nicht konsumieren, ist viel Geld wert und ist ein wichtiger Bestandteil der künftigen Energiepolitik. Wir werden hier ganz viele Maßnahmen zu treffen haben. Ich nehme an, Herr Previdoli wird auf einige eingehen, die uns dazu führen sollen, dass wir hier den Anstieg von Strom, wie er erfolgen würde, wenn wir nichts tun, von heute rund 60 Terawattstunden auf, wenn wir nichts tun, 80 Terawattstunden schon in 30 Jahren. Das müssen wir brechen. Unser Ziel wäre, den Strombedarf einigermaßen zu stabilisieren. Und das ist ein wichtiges Element dieses Szenarios. Weiter, wenn das nicht ausreicht, Effizienzsparmaßnahmen plus der Zubau Wasser und Erneuerbare, dann werden wir auch auf fossile Energie zurückgreifen müssen. Fossile Stromproduktion, das heißt primär für uns Wärme-Kraftkoppelung und sekundar Gaskombikraftwerke. Hier möchte ich betonen, dass das Brückentechnologien sind, die möglich sein sollen, die sich auch abzeichnen können, je nachdem, wie schnell wir was erreichen. Sie sind aber nicht die erste Priorität für den Bundesrat, weil sie natürlich aufgrund des CO2-Ausstoßes nicht erste Wahl sein können, wenn wir auch die klimapolitischen Ziele umsetzen können. Aber in einem optimalen Strommix der Zukunft können wir das nicht ausschließen. Das haben wir auch von Anfang an gesagt. Ein Ausstieg aus der Kernenergie hat seinen Preis, sowohl auf dem effektiven Strompreis als auch im Strommix der Zukunft. Die Alternative sind dann noch Stromimporte. Damit erhöhen wir aber erstens erneut die Auslandabhängigkeit. Das lässt sich auch vom Preis her schwierig beeinflussen und deshalb bevorzugen wir natürlich größtmöglich eine einheimische Produktion und nur auch wieder im Rückfall die Überbrückung mit Importen. Meine Damen und Herren, wir sind überzeugt, wie diese neue Definition einer Strompolitik der Zukunft birgt viele Chancen für unser Land. Wenn wir weiterhin uns die Optionen Kernenergie offen lassen, wenn wir zögern, dann werden viele, die gewillt sind zu investieren, weiterhin nicht investieren. Es ist dem Bundesrat heute wichtig gewesen, zu entscheiden, zu sagen, wir sehen hier Potenziale, wir möchten damit auch ein klares Signal senden an die Wirtschaft, an die Bevölkerung, an potenzielle Investoren, an die Betreiber, dass wir effektive diesen Umbau möchten, dass er möglich ist, dass es eine Chance darstellt, dass sich die Schweiz hier im international sich abzeichnenden, verschärften Umgang mit Energie und Strom gut positionieren kann mit Technologien der Zukunft. Wir wollen daher auch massiv investieren in Energieforschung und Entwicklung, damit wir hier Technologien der Zukunft entwickeln können. Das alles können wir nur umsetzen mit einer ganz engen Zusammenarbeit zwischen Bund, Kantonen, zwischen den Forschern und der Wirtschaft, zwischen den verschiedenen Akteuren, weil das ist ein austariertes Werk von vielen Maßnahmen, die nötig sein werden. Und es braucht einen Konsens in Gesellschaft und Wirtschaft, dass wir diesen Wechsel wollen. Das braucht Zeit, aber wir haben auch Zeit. Es ist nicht so, dass ab einem Jahr oder in 10 Jahren diese Welt anders aussehen wird. Wenn wir aber weiter nichts tun
und dann irgendwo in 10 oder 15 Jahren wieder vor der Frage stehen, ja, bauen wir jetzt ein neues Kernkraftwerk, ja oder nein? Und wir haben dann die Erneuerbaren noch nicht weitergebracht als heute, dann haben wir tatsächlich dann ein Problem. Das ist nüchtern betrachtet deshalb, denke ich, vorausschauende Politik mit klaren Rahmenbedingungen, die der Bundesrat hier setzt. Das Ganze wird nicht einfach. Ich habe mir diesen Entscheid auch mit meiner Herkunft, mit meinen Erfahrungen bestimmt nicht einfach gemacht. Wir haben viel gestritten, viel diskutiert, aber ich bin überzeugt, das Ganze ist richtig, aber es hat seinen Preis. Es geht nicht zum Nulltarif. Langfristig lohnt sich das. Langfristig gibt es dadurch neue, spannende Arbeitsplätze. Langfristig kann die Schweiz sich hier auch international mit einem neuen, starken Pfeiler positionieren. Wir sind deshalb überzeugt, dieser Weg lohnt sich und wir sollen ihn nun beginnen. Wie geht es weiter vielleicht noch, meine Damen und Herren? Wir haben heute, und Sie sehen das dann auch auf Internet, einen Grundsatzentscheid gefällt des Bundesrates. Vieles bleibt offen, mit welchen Mitteln, mit welchen finanziellen Anreizen, mit welchen Produktevorschriften schaffen wir diese Energiewende. Wir haben ganz viele Ideen und viele Maßnahmen, die Sie auf einer Liste finden, auf einem Aktionsplan. Dort können Sie sich auch durch die einzelnen Maßnahmen durchkämpfen. Das muss jetzt vertieft werden. Wir müssen uns unterhalten, wie viel setzen wir in die Forschung, wie viel geben wir aus für die Erneuerbaren, was können wir in welchem Zeitraum tun mit Anreizen, damit man weniger Strom konsumiert, wie bringen wir die Akteure an ein Bord. Das ist viele Feinarbeit. Wir haben verschiedene Arbeitsgruppen, von Gruppen im Bereich der Energieforschung zu internationalem, zu den steuerlichen Fragen, die sich stellen, die jetzt weiter diese Maßnahmen zu vertiefen haben. Das Ziel des Bundesrates ist es, in diesem Jahr noch, nachdem wir auch das Parlament angehört haben, in der Juni-Debatte, stimmt es überein mit der Positionierung des Bundesrates, sieht es das ganz anders. Dann haben wir vor, das dann für den Rest des Jahres zu vertiefen, um noch in diesem Jahr dann im Rahmen einer weiteren Aussprache die Grundsätze im Hinblick auf eine Botschaft entscheiden zu können. Dann wäre der zweite Schritt für den Bundesrat, dass wir dann im Laufe des nächsten Sommers, Herbstes eine Vernehmlassungsvorlage erarbeiten und auf die Reise schicken, weil selbstverständlich muss das jetzt breit diskutiert und abgestützt werden. Es spielt eine ganz wichtige Rolle, wie schnell wir die Netze konstruieren können von Richtung Smart Grids, Richtung auch die Stromautobahn mit Europa. Das muss alles mit den Netzeigentümern, mit Swissgrid eng besprochen werden. Das braucht Zeit, aber die haben wir. Heute geht es um die Weichenstellung, um die grundsätzliche Positionierung. Wir sind überzeugt, dass es möglich ist, aber es braucht einen klaren Willen, ein klares Zeichen. Das hat der Bundesrat heute gemacht. Und deshalb, denke ich, ist das durchaus auch ein historischer Tag. Ich darf jetzt das Wort an Herrn Previdoli geben. Er und seine Mitarbeiter haben einerseits sehr viele Grundlagenarbeit geliefert. Wir haben alleine heute im Bundesrat über 80 Vorstöße auch nochmals bearbeitet. Und ich möchte mich auch an dieser Stelle bei der ausgezeichneten Arbeit im Hinblick auf diese bundesrätliche Aussprache bedanken. Vielen Dank, Frau Bundesrätin. Meine Damen und Herren, ich werde Ihnen kurz aufzeigen, was wir bei der Überprüfung der Grundlagen der Energiestrategie des Bundesrates und der Beurteilung dieser Stromangebotsvariante des Bundesrates getan haben. Die Entscheidungsgrundlage für die Energiestrategie 2007 des Bundesrates waren die Energieperspektiven 2035 des Jahres 2007. Seit 2007 haben sich verschiedene wichtige Größen geändert.
Wir haben diese angepasst und wir haben auch analysiert, was hat sich technologisch verändert. Kurz einige Beispiele. 2010 hat das Bundesamt für Statistik neue Bevölkerungsperspektiven publiziert. Das Bundesamt für Statistik geht für das Jahr 2050 von rund 9 Millionen Einwohnern in der Schweiz aus. Diese sind 1,3 Millionen mehr als noch bei den Perspektiven 07 enthalten waren. Die größere Zunahme der Bevölkerung führt automatisch dazu, dass das Auswirkungen hat auf das BIP-Wachstum. Wir haben hier die neuesten Schätzungen des SECO eingearbeitet. Wir haben gesehen, dass die Energiepreise sich seit 2007 wesentlich verändert haben. Die Energiepreise für fossile Energien, so sind die Preise für Erdöl in den jetzigen Perspektiven deutlich höher angenommen. Wir haben aber auch gesehen, dass auf der technologischen Seite, Produktionstechnologien, recht viel in Gang ist. Wir konnten die Gestehungskosten für einige erneuerbare Energien bedeutend reduzieren. Beispielsweise Photovoltaik wird viel rascher günstiger, als das wir noch 2007 angenommen haben. Gleichzeitig haben wir die Kosten für neue Kernkraftwerke erhöht und das bereits vor den tragischen Ereignissen in Japan, weil man gesehen hat, dass die Kostenkomponenten neuer Kernkraftwerke sich praktisch überall verdoppelt haben. Deckt sich auch mit den Annahmen aus der Stromwirtschaft. Wir haben dann in einem ersten Schritt angeschaut, wie verändert sich die Endenergienachfrage und die Stromnachfrage mit diesen veränderten Rahmenbedingungen. Und der beschlossenen Politik des Bundesrates und des Parlaments, wie es heute ist. In einem zweiten Schritt haben wir im Strombereich geschaut, wie verändert sich der Stromproduktionspark unter Berücksichtigung, dass die Kernkraftwerke irgendwann sicherheitstechnisch ihr Betriebsende erlangen und dass auch die langfristigen Strombezugsverträge, insbesondere mit Frankreich, auslaufen. In einem nächsten Schritt haben wir geschaut, wie weit klaffen Nachfrage und Angebot auseinander. Was ist also die Differenz, die wir decken müssen mit verschiedenen Produktionstechnologien? Und im vierten Schritt haben wir dann geschaut, wie können wir es decken. Hierzu haben wir verschiedene Produktionstechnologien kombiniert, also neue Kernkraftwerke, Wasserkraft, verschiedene erneuerbare Energien, fossilthermische Kraftwerke und Importe, um so die verschiedenen Varianten des Bundesrates zu berechnen. Anschließend haben wir auch geschaut, was liegt noch drin, wenn wir Effizienzmaßnahmen sehr weit vorantreiben. Wie können wir die Stromnachfrage dann decken? Haben dort wieder die Differenz zwischen Nachfrage und Angebot beurteilt und auch hier wieder gerechnet, was sind die Möglichkeiten oder die Konsequenzen verschiedener Angebotstechnologien. Bei den erneuerbaren Energien ist klar, diese stehen nicht unbegrenzt zur Verfügung. Diese haben ein technisches Potenzial, das auch beachtet werden muss. Und wir haben dort insbesondere bei der Wasserkraft, Photovoltaik, Geothermie, Wind, Biomasse auch geschaut, was ist überhaupt ökologisch vertretbar aufzubauen bis 2050. Wir haben also die heutige Klimapolitik, den Gewässerschutz, Landschaftsschutz und auch die Raumplanung bei diesen Analysen beachtet. Wir haben für alle Varianten des Bundesrates in Kombination von Produktionstechnologien die CO2-Emissionen ausgewiesen. Wir haben die Gesamtkosten des Stromangebots berechnet. Wir haben die volkswirtschaftlichen Auswirkungen auf das BIP-Wachstum abgeschätzt. Und wir haben vor allem auch geschaut, was heißt das auf die Netze. Die Netze werden eine zentrale Rolle spielen in der zukünftigen Energiepolitik. Wir haben dann auch, wie Frau Bundesrätin gesagt hat, auch geschaut, was sind die Maßnahmen, die wir hierzu brauchen. Und das ist im Moment eine sehr lange Liste von Maßnahmen, wo es Abschätzungen gibt über Kosten-Nutzen dieser Maßnahmen, wo diese wirken. Aber diese Arbeiten müssen im nächsten Schritt sicherlich noch vervollständigt werden. Mit diesen Abklärungen haben wir eine solide wissenschaftliche Basis für diesen Entscheid gelegt. Wir konnten dabei auf die umfassenden
Arbeiten der Perspektiven 2035 bereits zugreifen. Und daher war es uns überhaupt möglich, in dieser kurzen Zeit diese Analyse zu machen. Merci. Avant de passer à la séance de questions, vous me permettrez de saluer ici brièvement la présence parmi nous des élèves du Centre roman de formation des journalistes de Lausanne qui sont tombés, je pense, sur une conférence de presse intéressante. En tout cas, j'espère qu'elle contribuera à votre bonne formation pour le futur. Ils sont accompagnés par Madame Stéphanie Germanier. Et ensuite, avant de passer aux questions, une petite précision encore. Je vous rappelle simplement que les questions sont réservées évidemment aux journalistes et que si parmi vous, comme il y a beaucoup de spécialistes qui viennent de l'extérieur, nous ne connaîtrions pas vos noms, merci de vous annoncer et d'indiquer pour quels médias vous travaillez. Mais les questions sont réservées aux journalistes. Monsieur Gobet, première question. La décision qui est prise aujourd'hui, donc cette décision de sortir du nucléaire, pour être très clair, elle va être dans une loi que vous allez soumettre en consultation l'année prochaine, si j'ai bien compris. Ja, heute haben wir im Kennery-Gesetz ja die Möglichkeit von neuen Bauten und das Prozedere dazu. Und wir haben ja auch Motionen vom Parlament, die auf Streichung gewisser Gesetzesartikel hinweisen. Und entsprechend werden wir das umsetzen müssen auf Gesetzesebene. Das ist noch offen, das werden wir dann natürlich nach der parlamentarischen Diskussion dann umsetzen. Prochaine question, Monsieur Alonso. Madame la conseillère fédérale, vous avez qualifié cette décision d'historique. Est-ce qu'on pourrait avoir les conditions qui ont mené à cette décision historique? Le Conseil fédéral a-t-il voté et est-ce qu'il y a une majorité claire pour faire histoire? Monsieur Alonso, je pense que vous savez assez bien qu'on ne communique pas des majorités, minorités ou d'une unanimité. Le Conseil fédéral a décidé et c'est ça. Monsieur Gumi. Madame la conseillère fédérale, lorsque je lis le communiqué, des dates fermes sont indiquées pour la mise hors service des centrales nucléaires. Or, dans la version orale, je pense que c'est celle qui fait foi, vous dites « Nous continuerons d'exploiter les centrales tant qu'elles seront sûres ». D'où vient cette différence entre le texte écrit et vos paroles? Je pense que ce n'est pas une différence, mais naturellement, on doit calculer quelque chose pour l'approvisionnement avec de l'électricité. Il faut calculer avec les 50 ans. Et ce que vous trouvez comme chiffre dans le communiqué, se base sur ces 50 ans, mais c'est aussi écrit qu'on ne veut pas une date exacte, mais on laisse au réseau toutes ces centrales jusqu'ils sont sûrs ou insûrs et après ils doivent être définitivement tirés du réseau. Mais il faut une calculation et ça se base sur ces 50 ans. Monsieur Behrenbold. Ja, vielleicht zwei kurze. Gibt es denn keine oberste Grenze? Das könnte auch 80 Jahre sein am Schluss. Das wäre das Erste. Und das Zweite, Sie sprechen von 0,4 bis 0,7% des BIP. Das würde ich sagen, sind so um die 2 bis 4 Milliarden. Wie sind die Zahlen zu interpretieren? Sind das Zusatzkosten? Wenn wir jetzt sagen, AKWs zu investieren, das kostet ja auch Geld. Oder ist das nochmal zusätzlich obendrauf? Also zu Ihrer ersten Frage, 80 Jahre, ich glaube, haben wir noch keinen Wissenschaftler und Ingenieur gesehen, der davon ausgeht. Es gibt unter den Experten die Zahl 60, die als maximale Lebensdauer auch immer mit wieder Nachrüstungen als möglich erschiene. Das weiß ich nicht. Wir haben mit diesen 50 Jahren gerechnet. Das ist technisch möglich, wissen wir. Es ist aber auch möglich, dass es im einen Fall halt 40 oder 45 Jahre bedeutet. Das hängt auf den einzelnen Zustand ab eines Kernkraftwerks und auf den Entscheid der Betreiber, immer wieder zu investieren, wie jetzt das ENSI ja Auflagen gemacht hat, die Nachrüstungen. Das sind dann Entscheide, die betriebswirtschaftlich von den Betreibern getroffen werden müssen. Aber für unsere Kalkulationen sind wir, denke ich, auf dem sicheren Weg mit diesen 50 Jahren, um wenigstens diese geordnete Planung, was müssen wir bis wann aufbauen, Ihnen hinreichend darlegen zu können. Zu den volkswirtschaftlichen Kosten? Ja gut, diese 0,4 bis 0,7% des BIP beinhaltet die totalen Kosten des Umbaus. Einerseits den Aufbau eines neuen
Produktionsstocks und gleichzeitig die Effizienzmaßnahmen, also die Umbau der Wirtschaft. Was jedoch nicht berücksichtigt sind die positiven Effekte der ganzen Cleantech-Branche, die dort eigentlich entstehen als Zukunftsträger. Ja, aber kann man naiv sagen, diese Kosten fallen anstelle von Neuinvestitionen in AKWs zum Beispiel? So kann man es wahrscheinlich auch nicht sagen, weil das Netz zum Beispiel oder das Netz ist zu 2/3 veraltet. Es muss so oder so ersetzt werden. Also diese Milliardeninvestitionen in das Netz, die fallen bei einem Ausstieg und auch bei einem Verbleib bei Kernenergie an. Und insofern ist es schwierig zu sagen, was viele sonst auch an, was nicht. Es gibt einfach einen approximativen Wert der Kosten und somit auch der Größe der Investition, die von allen Akteuren in den nächsten 40 Jahren gefällt werden müssen. Monsieur Piazza. Ja, eigentlich. Ich wollte nur fragen, bis wann eben kann man diese Nachrüstungsreizen oder wie lang kann man sie ausdehnen, diese Ausrüstung von AKW, von den alten AKW? Also eben, es gibt Ihr Auto, nehmen Sie Ihr Auto, Sie können mir auch nicht sagen, ist es nach 10 Jahren tot oder wenn Sie es gut unterhalten, lebt es auch länger, als wenn Sie nie in den Service gehen. Also das ist bei diesen Anlagen auch so. Guter Unterhalt, keine äußeren Einwirkungen können eine Lebensdauer verlängern, aber es gibt weltweit, denke ich, noch kein Werk, das an die 60-Jahres-Grenze gekommen ist. Also deshalb unser Ansatz mit 50, aber es ist durchaus möglich. Leibstadt ist ja unser modernstes, wenn Sie es wollen, in einem guten Zustand. Vielleicht erreicht dieses durchaus auch 60 Jahre. Also das ist nicht von der Politik zu bestimmen, sondern eben von der Sicherheit. Die Sicherheit muss gewährleistet sein. Und dann ist es eine betriebswirtschaftliche Frage, ob sich eine Investition dann mit dieser Ungewissheit der Lebensdauer lohnt oder nicht. Monsieur Burkhardt. Die Gaskombikraftwerke sind ja ziemlich weit nach hinten gerutscht in der Prioritätenliste. Sind die für die nächsten Jahre vom Tisch oder wann würden Sie frühestens wieder ein Thema? Nein, sie sind schon nicht vom Tisch. Oder? Wir sagen ausdrücklich, sie gehören zum Szenario. Sie sind für uns nicht das Wunschszenario aus Gründen des CO2-Schutzes. Aber wir können und wollen es nicht verhindern. In einem realistischen Szenario wird es davon abhängen, wie schnell wir vor allem in den nächsten 20 Jahren die Erneuerbaren und die Effizienz durchsetzen können. Und das muss man jetzt ein bisschen ausmitteln. Es ist ja auch nicht so, dass der Bund baut, sondern auch hier gibt es den Privatinvestor. Es ist sogar eine kantonale Baubewilligung. Und das Parlament wird dann noch jetzt im Namen der CO2-Gesetzgebung die Bedingungen justieren müssen. Die 100%ige Kompensationspflicht ist ja, denke ich, unbestritten, aber dort wird es noch darum gehen, Inland-Ausland-Anteil der Kompensation, das ist ausdrücklich auch vom Parlament, von der UREC-Nationalrat so offen gelassen und das scheint mir richtig zu sein, dass man hier die Bedingungen gut überlegt, aber ganz ohne Gas wird das kaum gehen. Aber es ist das Ziel, dass es sie 20 Jahre nicht braucht. Sie sehen in den Szenarien, dass es abhängt, wie viel eben erneuerbar bis wann, wie viel Effizienz, wie viel auch Import wollen Sie zulassen. Und wir haben 3 Szenarien, wo das unterschiedlich gerechnet ist. Sie finden bei allen Szenarien Gas, ein bisschen mehr, ein bisschen weniger. Und das sind Unwägbarkeiten, das können Sie einfach nicht exakt bestimmen. Aber Sie müssen in den Szenarien die Bedingungen für die Gasproduktion festlegen und dann können Sie jetzt in den kommenden Monaten auch über den optimalen Strommix der Zukunft natürlich reden und die Bedingungen entsprechend festlegen. Monsieur Storni. Ja, wie stark ist jetzt die Wirtschaft unter Druck? Einerseits wissen die Unternehmen, sie können nicht mehr auf Atomstrom setzen oder nicht mehr ewig und andererseits müssen schnell neue Technologien erarbeitet werden, die billigen und sicheren Strom bieten.
Ich glaube, für die nächsten 10 Jahre wird sich ja fast nichts ändern, wenn Sie die Versorgungssituation anschauen. Dort werden wir wahrscheinlich noch kein Werk vom Netz nehmen müssen. Ich glaube aber, die Industrie hat selber ein großes Interesse, weil Energie allgemein und Strom im Besonderen sich verknappen wird und damit teurer wird, dass man versucht, wo haben wir Effizienzgewinne, die noch nicht realisiert sind, und wo können wir unseren Bedarf andersweitig abdecken. Das ist vieles schon im Gange und wir sind überzeugt, mit diesem klaren Signal des Bundesrates wird das auch einen Schub geben. Wo wir uns selbstverständlich offen zeigen, und das haben wir auch diskutiert im Bundesrat, sind die Großkunden, also stromintensive Industrien. Für die ist natürlich der Strompreis ganz relevant. Wir hatten die Papierfabrik in Solothurn, in Perlen, die auch betroffen sind von allfälligen Standortverlegungen. Und hier muss man Lösungen finden. Die sind möglich, dass man für die Großindustrie, ich sage jetzt nicht im Detail, was es sein kann, das würde schon zu weit führen, aber hier haben wir Lösungen, die wir angedacht haben, um hier nicht den Industriestandort Schweiz zu gefährden. Aber tendenziell gibt es hier Anreize, um auch hier den Stromverbrauch reduzieren zu können. Und bei den Strompreisen, wie gesagt, kann man Lösungen finden für die stromintensive Industrie. Monsieur Morf. Ich möchte nochmals auf diese 0,4 bis 0,7% des BIP zurückkommen. Zuerst ein zu Verständnis, ich gehe davon aus, das ist pro Jahr gemeint. Sind da die Umbaukosten, die Aus- und Umbaukosten für das Netz drin? Also Swissgrid spricht ja da von sehr hohen Zahlen. Ist die Förderung der Energieforschung drin? Und ich gehe nicht davon aus, dass die Preiserhöhungen, die absehbar sind, da mit berücksichtigt sind. Also was könnte das dann noch ausmachen? Also ich fange beim letzten an. Die Preiserhöhungen aufgrund des Umbaus der Stromproduktion, die sind enthalten. Man rechnet heute damit mit diesen 20 bis 30%. Gleichzeitig, wenn man einen Weg der Effizienz beschreitet, kann man ungefähr den Stromverbrauch auch in dieser Größenordnung reduzieren, also 20 bis 30%. Das heißt, dort federn sich sehr viele negative Effekte ab. In diesen BIP-Berechnungen ist bereits auch der Umbau der Effizienz enthalten, der Umbau des Produktionsmixes, was nicht als Detail berechnet wurde, sind Zusatzausgaben für Energieforschung, aber das wird auch im Rauschen der Summen untergehen. Die Energieforschung des Bundes ist im Vergleich zu dem, was die Wirtschaft heute schon investiert in die Energieforschung, ein kleiner Teil. Und auch wenn man diesen erhöht und die Energieforschung in der Wirtschaft erhöht wird, ist das eigentlich ein kleiner Teil, der nicht zu Buche schlägt. Und der Umbau des Netzes? Der Umbau des Netzes ist nicht explizit enthalten. Diese 4 bis 6 Milliarden, die Swissgrid ausgibt, dieses muss noch berücksichtigt werden. Also vielleicht hier noch als Ergänzung, wie gesagt, das Netz ist sowieso ja veraltet, es muss so oder so umgebaut werden. Und das ist mir wichtig, das ist der schwerwiegendere Teil. Beim heutigen Strompreis schon macht der Netzanteil rund 1/3 des Strompreises aus. Die eigentlichen Produktionskosten sind auch etwa 1/3, aber das ist eigentlich das, was wir am ehesten berechnen können, die Netzkosten. Und das wird, wenn das Strom-VG so interpretiert wie heute, wird das überwälzt, oder? Und das ist eigentlich wahrscheinlich der größte Kostentreiber in den nächsten Jahren, weil man in den letzten 15 Jahren, muss ich leider sagen, relativ wenig investiert hat. Da hat Swissgrid zu Recht darauf hingewiesen und hier besteht Nachholbedarf. Insofern, wenn man es jetzt intelligent macht und wenn man mit einer mehr dezentralen Versorgung natürlich auch das Hochspannungsnetz weniger belasten muss als das Verteilnetz, dann kann das auch wieder volkswirtschaftlich spannend sein für die verschiedenen Einspeisepunkte.
Aber das ist effektiv das, was ich denke, ist eine große Herausforderung, weil hier natürlich auch die Plan- und Realisierungsverfahren sehr, sehr lange dauern. Oder ein Hochspannungsnetz mit einer Bewilligungsdauer von im Schnitt 10 Jahren, das stellt uns dann schon auch noch vor eine Herausforderung. Il y a encore énormément de questions. On a asséché un petit peu le côté droit. Je vais continuer au milieu en donnant la priorité à ceux qui n'ont pas encore posé de questions. Ensuite, je viendrai sur le côté gauche, ne vous en faites pas. Et tout à la fin, si on a encore du temps, on redonnera la parole à ceux qui ont déjà pu poser des questions. Monsieur Moser. Ja, ich habe eine Frage. Die ganzen Maßnahmen, wo Sie da vorschlagen, um die Atomenergie zu decken, auch also die Lücken da, die werden ja großteils von den Kantonen gesteuert oder, wenn ich das richtig sehe, die müssen ja das umsetzen. Inwiefern ist denn der Entscheid mit den Kantonen abgestützt? Tragen die das oder gibt es da Opposition und Widerstände? Also ich persönlich habe mit den Kantonen diverse Sitzungen gehabt. Viele Maßnahmen betreffen ja den Gebäudebereich. Dort sind wir eng mit den Kantonen gekoppelt, nur schon weil ja im Rahmen des CO2-Gesetzes wahrscheinlich das Gebäudeprogramm auf 300 Millionen hinausgeht und die Umsetzung bei den Kantonen liegt, haben wir dort eine enge, sehr gute Zusammenarbeit. Mustervorschriften, also vieles im Bereich der Baupolitik, sage ich mal, ist im Bereich der Kantone und hier sind sie koordiniert. Sie waren auch in der IDA Energie unter der Leitung von Herrn Steinmann dabei. Wir werden hier sicher auch weiter vertiefen müssen, wie schnell geht was, aber ich bin überzeugt, die Kantone haben schon vieles umgesetzt und hier besteht auch Übereinstimmung in der Stoßrichtung. Vielleicht ergänzend noch, wir haben von den Kantonen ebenfalls Vorschläge erhalten, was sie machen würden. Und wir konnten diese Maßnahmen, die aus Kantonssicht Sinn machen, integrieren in diesen Maßnahmenplan, der Ihnen heute vorliegt. Etwa öffentliche Beleuchtung, oder war das so ein Beispiel? Monsieur Ramsayer. Ja, Frau Bundesrätin, ich muss trotzdem noch schnell auf den Entscheid zurückkommen. Sie haben ja mit diesem Beschluss des Bundesrates jetzt Ihren Hauptantrag, den Sie gestellt haben, fast vollumfänglich durchgebracht. Herzliche Gratulation. Man weiß auch, dass Sie mit einer satten Mehrheit von 4 Frauen in die Sitzung reingegangen sind. Also darum ist es so schnell gegangen. Können Sie uns wenigstens noch sagen oder verraten, ob es Anträge gegeben hat, zum Beispiel auf Moratorium statt Energiewende im Sinne von Economie Suisse? Und die zweite Frage, es geht ja hier auch um zentral investieren, zentral international oder dezentral national. Hat das auch eine Rolle gespielt bei diesem Entscheid? Also Herr Ramsayer, wenn Sie mir meinen Antrag rasch bringen und zeigen, können wir gerne auch über Details reden. Wenn Sie ihn haben, können Sie mir ihn nachher rasch bringen. Schauen Sie, ich glaube, gerade bei solchen Themen lohnt es sich nicht, Bundesräte, Ämter, Wirtschaft, Gesellschaft auseinanderzuspielen. Es geht um eine wichtige Sache und Kritik muss erlaubt sein, Diskussion muss erlaubt sein. Das sind wichtige Themen und deshalb, ich habe wochenlang geschwiegen, nicht einfach, weil es ist immer einfach, sofort zu sprechen. Aber das sind ganz wichtige Fragen. Es ist dermaßen komplex. Ich habe selber viel gelernt und ich habe von Energie vorher schon etwas verstanden, aber das ist wirklich eine komplexe Materie. Das muss diskutiert sein. Da haben Sie so viele Fachkräfte, die ihren Input geben müssen. Da muss Diskussion erlaubt sein. Das ist kein einfacher Entscheid. Und deshalb bitte ich Sie, das so zu berücksichtigen. Mehr habe ich dazu nicht zu sagen. Monsieur Cavelti. Bloß eine Nachfrage zu einer Antwort von vorhin. Da war kurz die Rede davon, dass die Strompreise, habe ich das richtig verstanden, um 20-30%, das ist so, was man damit rechnet, dass das ansteigen wird, so in der Zukunft. Ja. Und das Zweite ist noch, hat man sich jetzt über Mühleberg, was ja immer so als der gefährlichste Meiler gehandelt wird, hat man sich da heute jetzt auch noch gesondert unterhalten oder ist das gewissermaßen mit der ganzen Strategie so durchgerauscht? Also zu Mühleberg beginne kurz damit, das war heute ja kein Thema mehr. Heute ging es um die Energiepolitik, die Sicherheit, wie gesagt, ist ja dann Sache des ENSI, die Verfügungen laufen und die Betreiber müssen ja dort jetzt auch entscheiden, folgen sie den Maßnahmen, die zu treffen sind oder nicht.
Und bei den Szenarien, wie gesagt, wir haben jetzt mit diesen 50 Jahren gerechnet und ein paar Jahre vorher oder nachher spielt für die ganze Perspektive keine entscheidende Rolle. Die Strompreise werden steigen. Diese 20-30% beziehen sich nur auf den Energieteil des Stroms, also nicht um die Netzgebühren etc., sondern wirklich an den Energieteil. Der also Strompreis wird dadurch vielleicht um 10-15% steigen, ganz grob über den Daumen gepeilt. Merci, Madame Alex Herrmann. Pour le financement, dans la documentation, là, on parle concrètement que le Conseil fédéral fera examiner la possibilité d'une redevance d'incitation, voire d'un centime énergétique. Concrètement, ça pourrait fonctionner comment? Ja, das ist etwas, was wir jetzt auch vertiefen wollen. Wir haben heute ja die KEF, also die kostendeckende Einspeisevergütung, die jetzt bei 0,6 Rappen liegt und dann ab 2013 ja auf die 0,9 Rappen geht. Das hilft und die Frage stellt sich aber, ist das genug oder müssen wir eben mehr an Fördermitteln haben? Also erhöhen wir die KEF. Man kann auch übergehen zu einem Quotenmodell. Das ist eine Diskussion, die wir auch noch vertiefen wollen. Man kann einen Stromrappen einführen, also es wären bei der heutigen Menge an Kilowattstunden rund 600 Millionen bei einem Rappen. Die könnte man natürlich auch verwenden für Effizienz, für Forschung, Entwicklung oder man kann eine Lenkungsabgabe einführen. Hier haben wir auch eine Untergruppe, wo dann das Finanzdepartement den Lead hat, um diese steuerlichen und finanziellen Aspekte mit uns zu vertiefen, um dann die Finanzierung der zusätzlichen Anstrengungen, die vielleicht auch befristet sind natürlich, zu überlegen, weil das Ganze muss ja dann irgendwann mal marktwirtschaftlich funktionieren. Also wir müssen das funktionieren in einer Übergangsphase, wo es eben ohne Unterstützung, ohne Förderanreize wohl nicht geht. Voilà. Madame Schenker, vous aviez une question? Oui, Madame la conseillère fédérale, la première priorité du Conseil fédéral dans les mesures qui sont envisagées, c'est la baisse de la consommation d'énergie. Concrètement, est-ce que les Suisses devront se passer d'une partie de leur confort? Est-ce qu'on va leur demander d'économiser l'énergie, de consommer moins? Il faut économiser, mais nous ne voulons pas que ça se fait avec moins de qualité de vie. Aujourd'hui, je pense qu'on manque un peu d'incitation que vous consommez moins, parce que le prix pour beaucoup de ménages, ça ne fait pas vraiment un grand montant. Et naturellement, ceux qui vendent d'électricité, ils veulent vendre de plus et pas de moins. Alors aussi là, il faut peut-être leur donner un bonus ou une incitation pour vendre de moins. Là, nous pensons surtout aussi dans le domaine des technologies. Prenons le stand-by, le fameux stand-by. Alors, si votre appareil le fait parce qu'il sait, ah, Madame Schenker, maintenant, elle est à la table, alors l'électricité pour votre iPad ou pour la télévision s'adapte parce que l'appareil réalise, ah, Madame Schenker est là, alors elle veut me consommer. Elle s'en va, alors je me biffe. Et comme je pense, ce sont des technologies, des smart technologies qui sont à disposition, surtout dans les bâtiments, dans les appareils. On a un potentiel qui est là, mais qui n'est pas utilisé. Alors, le but ne serait pas que vous devez vivre avec 18 degrés dans votre appartement, que vous ne pouvez plus sortir, vous ne pouvez plus réchauffer la maison. Non, ce n'est pas ça. Mais il y a un potentiel là avec les technologies qui sont à disposition, avec des bonus et des incitations. Monsieur Brodeur. J'aimerais savoir pourquoi le Conseil fédéral n'a pas fixé une date déterminée pour la sortie du nucléaire, puisqu'il y a bien sûr cette durée de vie de 50 ans, mais qui est variable. Donc vous vous reposez sur les experts finalement, et on sait bien que les experts ne sont jamais d'accord. On le voit bien pour Mühleberg, comment cette centrale va être fermée, on ne sait pas quand, comment. Est-ce que, comment vous voyez la suite? C'est-à-dire qu'à un moment donné, pour fermer une centrale, qui décidera? Ce sera les experts ou c'est le Conseil fédéral? Et pourquoi ne pas avoir donné une date butoir qui serait claire pour l'ensemble de la population et qui donnerait une décision claire?
Moi, je pense vraiment, si on croit que les experts ont un travail à faire, il faut aussi donner une certaine crédibilité, et il faut aussi donner confiance aux experts. Sinon, voilà, pourquoi sert la FINMA, la COMCO alors, on a beaucoup d'experts qui nous donnent leurs opinions comme experts, et je pense que ça serait fausse. Maintenant, on a séparé le travail politique du travail scientifique. Et si on mélange tous les deux travaux de nouveau, je pense que ça ne sert à rien. Et ce sont des questions tellement au niveau technique que la politique n'est pas dans la situation où je me sens à l'aise de dire « Oh non, non, je trouve c'est maintenant un peu insur ». Je pense que c'est exactement pour cela qu'on a l'organisation avec l'ENSI et avec la KNS, alors qui nous donne un travail et qui nous donne une expertise, et je n'ai pas le sentiment qu'il faut les critiquer. Monsieur Waber. Ja, eine Nachfrage noch zum politischen Vorgehen. Sie haben gesagt, wir haben Zeit. Über die Gesetzesrevision, die es braucht, wird ja das Volk die Möglichkeit haben, letztlich zu entscheiden. Streben Sie eine solche Klärung eher rasch an oder wollen Sie die eher hinauszögern? Also erst am Ende eines langen Prozesses dann das Volk entscheiden lassen. Also schauen Sie, wenn der Bundesrat oder wenn Fukushima gar nicht gewesen wäre, keine Energiedebatten, dann hätten wir ja wohl im nächsten Jahr über das Rahmenbewilligungsgesuch 1 oder 2 entschieden, dann genau gleiches Vorgehen, Botschaft ins Parlament, und das Volk hätte wohl in diesem Fall entschieden. Hier kann es ja genau dasselbe Vorgehen sein. Ich habe hier keine Präferenz. Wir haben entschieden im Bundesrat. Dann kommt jetzt die Debatte. Es kommt wie üblich der demokratische Prozess, wo sich alle Akteure äußern können. Und unser Fahrplan ist, dass wir im nächsten Jahr, wie gesagt, im nächsten Sommer eigentlich diese Vernehmlassungsvorlage bereit haben. Und dann sehen wir ja, wie es tönt. Und dann wird somit wie üblich wohl 2013 dann die Botschaft im Parlament sein. Und also diesen Prozess kann der Bundesrat ja nur ganz minimal beeinflussen. Aber ich glaube, das ist transparent. Das ist auch eine Richtung, wo ich überzeugt bin, es lohnt sich, das breit zu diskutieren, weil es ist natürlich dann auch ein gemeinsamer Wille, sich anzustrengen und miteinander das umzusetzen. Und das ist mir noch so lieb, wenn das breit und fundiert diskutiert wird. Monsieur Nospliger avait une question. Vous l'avez toujours? Ja, ich möchte noch ganz kurz mich versichern wegen der parlamentarischen Debatte, Frau Bundesrätin. Sie haben ja gesagt, Sie erwarten jetzt auch ein Signal des Parlaments. Gehe ich richtig in der Annahme, wenn das Parlament jetzt im Sommer diesen schrittweisen Ausstieg nicht gut heißt im Rahmen dieser Motionen, dass der Bundesrat dann auf diesen Grundsatzentscheid zurückkommen muss? Das werden wir sicher ernst nehmen, aber wir haben natürlich, also wir haben auf alle Motionen jetzt eine Antwort. Also insofern ist der Bundesrat für diese Debatte mal gewappnet. Und wir haben im Ständerat natürlich nur eine kleinere Debatte, weil dort sind, glaube ich, etwa 15 Vorstöße hängig. Also es ist ja durchaus auch möglich, dass sich die beiden Räte nicht einig sind in gewissen Fragen. Also das werden wir sehen. Für mich ist es wichtig, dass der Bundesrat mal eine Linie hat, und wie üblich werden wir dem Parlament zuhören und das dann in die weiteren Aufgaben einfließen lassen. Oui, Monsieur. Scruzzi, NZZ. Zwei Detailfragen noch. Die Rahmenbewilligungsgesuche wurden ja vom Bund sistiert. Also sind die Spielregeln eigentlich geändert worden. Letztlich rechnen Sie mit Entschädigungsforderungen der Stromunternehmen. Die eine Frage. Und die zweite kleine Frage an Herrn Previdoli. Mit dem Strompreis, wenn man da alles summiert, dann KEF, Zusatz, Energiepreis allgemein steigend, kann man da sagen, es wird gegen 50% sein, der Anstieg? Also was die Rahmenbewilligungsgesuche betrifft, so bleiben die bis auf Weiteres sistiert, weil wir haben ja noch erstens kein neues Gesetz.
Somit, wenn die Gesuche hängig bleiben, wird das normalerweise jetzt einfach weitergehen mit der Sistierung und in den politischen Prozess kommen. Entschädigungen sind nach unseren Abklärungen so ohnehin nicht geschuldet, weil niemand hat Anspruch auf ein Rahmenbewilligungsgesuch. Und insofern ist das eigentlich ein Gesuch eines Investors mit dem Risiko, dass sie abgewiesen werden. Vielleicht zur Frage, wie sich diese Preise entwickeln, eben ob es 60% sind. Es kommt natürlich sehr stark darauf an, welches Instrument letztlich gewählt wird. Ob es mehr mit Vorschriften, finanziellen, steuerlichen Anreizen dieser Umbau begleitet wird oder mit einer Lenkungsabgabe. Der reine Umbau ohne diese Zusatzmaßnahmen sind eben, wie gesagt, der Energieteil, diese 20-30%. Aber nur der Energieteil des Strompreises. Madame Zubler. Oui, je voulais savoir, Madame la conseillère fédérale, dans quelle mesure le Conseil fédéral a pris en considération les velléités allemandes où on craint pour la proximité géographique? Nous avons, lors des discussions de Von-Watil, discuté aussi avec les partis de la sûreté nucléaire. J'étais aussi en Allemagne, j'étais à Paris. Naturellement, là, on est en contact avec les experts alémaniques. Et on est aussi en échange des travaux au niveau des experts. Aujourd'hui, le commissaire Oettinger a aussi annoncé sur le stress test. Alors, je pense que ça marche tout à fait correct, mais pour la décision de nous, c'est un élément pour le réseau et pour le travail international. Avec nos voisins, il faut une coordination étroite sur ce smart grid, sur le super grid, parce que là, il faut vraiment savoir la volatilité du réseau et quelles sources vous avez à disposition. Merci. Je reviens maintenant aux questions qui n'ont pas encore pu être posées. Monsieur Moser. Ich habe ein bisschen eine ketzerische Frage an Herrn Steinmann. Sie haben doch in den letzten Jahren ein Amt geführt, das doch mehrheitlich auf Atomenergie fokussiert war. Sind Sie denn überhaupt der richtige Mann, um diesen Paradigmawechsel zu vollziehen? Also in unserem Amt haben wir verschiedene Abteilungen. Wir haben eine Abteilung, die primär eigentlich mit Sicherheitsfragen, auch Kernenergie sich befasst. Und wir haben daneben eine Abteilung, die sich mit erneuerbaren Energien befasst, seit 20 Jahren mit Erfolg auch Energie Schweiz, Energie 2000 leitet. Und wir haben relativ viele Leute, Ökonomen, die sich mit diesen Fragestellungen eines Umbaus der Volkswirtschaft befassen. Von dem her glaube ich, ich habe die richtigen Leute. Es ist an der Bundesrätin zu entscheiden, ob ich diesen Umbau mitmachen kann. Monsieur Alonso. Juste une précision pour les importations, Madame la conseillère fédérale. Est-ce que la volonté est également de n'acheter que de l'énergie renouvelable à l'étranger? Et cela dès après-demain, sans attendre la fermeture des centrales suisses? Monsieur Alonso, je pense que vous savez, même si vous désirez avoir que du renouvelable, vous n'avez jamais. Vous consommez ce qui est à disposition. Et je pense là, il faut vraiment aussi être très clair. Au niveau européen aussi, vous trouvez toujours du nucléaire. Alors, pour nous, je pense, si on importe, c'est plutôt pour l'approvisionnement de notre pays. C'est ça ce qui compte pour nous. On a des mois où on a suffisamment d'électricité et des mois où on manque de production. Et c'est une coopération qu'il faut encore améliorer, mais ce serait un peu hypocrite de ceux qui nous disent « Ah, je n'achète que du renouvelable ». C'est pas ni garanti ni possible. Voilà, Monsieur Gumi. Deux petites questions de précision. Tout d'abord, à quelles conditions le peuple devra-t-il peut-être se prononcer sur cette stratégie énergétique de la Suisse? Puis d'autre part, sauf erreur de ma part, mis à part l'Allemagne qui a débranché cette centrale, la Suisse est à ce jour le premier pays à prendre des mesures après Fukushima concernant l'énergie nucléaire. Est-ce que pour vous, ce cavalier seul est objet de fierté ou est-ce qu'il n'y a pas un risque quand même que la Suisse prenne seule des décisions de cette importance? Première question, je pense
il est très important vraiment de coopérer très étroitement avec nos voisins. Les Bavarois ont déjà décidé de sortir du nucléaire 2002, mais 100%. Alors ils seront beaucoup plus vite que la Suisse. Nous n'avons ni une date fixe, ni... c'est vraiment dans une organisation qui est sous contrôle, qui est planifiable. Je pense que c'est ça qui est tout à fait différent sur une décision avec une date où tout le monde doit sortir et alors il faut avoir à disposition toutes les autres ressources d'électricité. Dernière question, Monsieur Ramsayer, mais ne nous demandez plus si on a voté au Conseil fédéral. Pas du tout. Je vous demande ce qu'on va voter pour le peuple. Est-ce que c'est, also diese Vorlage, die Sie machen wollen, ist die gedacht als Gegenvorschlag auch zu den Initiativen, die jetzt schon aufgegleist sind, oder geht das dann zeitlich aneinander vorbei und wie wollen Sie das machen? Also, wenn Initiativen angekündigt werden, kümmern wir uns in der Regel noch nicht darum, sondern wenn sie dann eingereicht sind. Oder? Aber wir sind der Meinung, die Gesetzesänderungen, die wir machen müssen, das müssen wir jetzt schauen, welche Gesetze, wir haben eine Ahnung, aber es gibt vielleicht mehrere Gesetze, dass wir eine Gesamtvorlage dann planen, das ist zu früh, das zu sagen. Aber um auf die Frage von Herrn Gymi zurückzukommen, auf jeden Fall wird es eine Gesetzesvorlage geben und dann ist es natürlich möglich, dass in einem Referendum auch diese Vorlage dann vors Volk käme. Il y a une toute dernière question, Madame Morard. Merci. Une petite dernière question, Madame la conseillère fédérale, peut-être un peu personnelle. On a souvent dit de vous, à tort ou à raison, que vous étiez proche des milieux nucléaires. On a souvent dit, parfois dit de vous, Atome Doris, en disant que vous étiez proche des milieux nucléaires. Aujourd'hui, vous êtes chef du DTEC et vous venez annoncer la fin du nucléaire en Suisse. Est-ce que ça a été une décision compliquée pour vous? Sie sehen erstens, mit wie vielen Vorurteilen man durchs Leben geht. Weil ich habe immer gesagt, ich habe während meiner ganzen Karriere im Bundesparlament seit 1999 weder einen Vorstoß gemacht, irgendwie pro Nuklear. Ich habe nie dazu geredet, aber ich bekam von irgendwelchen Kollegen von Ihnen dieses Mäntelchen. Und als Aargauerin hat man ihn fast schon sowieso zu 50%. Ich bin nie gegen Nuklearenergie gewesen, weil es hat Vorteile, ich habe sie deutlich gesagt. Oder? Und jetzt in dieser Situation muss man überlegen, ich habe eine Verantwortung. Wir haben im Bundesrat die verschiedenen Elemente für und gegen eine Fortführung der Kernenergie sauber diskutiert. Das ist für alle ein Prozess. Und in diesem Prozess habe ich mich positioniert. Wir haben uns positioniert als Gremium. Und ich denke, wir sind uns alle bewusst, das ist ein Prozess, den wir einleiten, der approuvé, il doit être approuvé par le Parlement. Et alors après, on a vraiment une voie énergétique qui est un consensus. Mais je pense qu'il est important que le gouvernement gouverne, et ça veut dire décider, même sous toutes ces conditionnalités de risque, même sous toutes ces questions qui sont encore ouvertes. Et c'est ça qui est important, pas toujours l'opinion personnelle. Il faut aussi savoir ce qui est bon pour l'avenir du pays. Et moi, je suis convaincue que cette stratégie du Conseil fédéral, c'est vraiment bon pour le bien-être du pays à la longue et pour aussi la place économique. Gut, wir werden mit diesem Statement diese Medienkonferenz abschließen. Merci à tous. Bon après-midi encore.